ist ja unglaublich, ey. Boah. Jetzt muss ich mich bestellen. Findet ihr die Musik? Oh, hat sich anscheinend echt als ein Gewitter entwickelt, ne? Wie ich es ja gesagt habe. Aber unerwartet halt, ne? Aber wie unerwartet war das denn? Also, heute Abend vor allen Dingen, ne? Ey, heute fast ist ja schon fast Nacht, ich weiß gar nicht, wo wir haben. Oh, Leute.
Ja, das ist noch recht weit entfernt anscheinend. Ich weiß jetzt nicht genau, also die meisten Blitze kommen anscheinend hier so von Westen, Nordwesten her, ne? Also ich denke mal, das wird sich vielleicht, ich denke mal, so ein bisschen wird sich das noch zu uns verlagern. Wenn natürlich nicht irgendwie das Gewitter sagt, jo, nehmen wir mal lieber einen Bogen um Mühlhausen rum. Aber das hier ist echt gerade frisch entstanden, das Ding. Ich sag zu diesen Wetterkarten einfach mal nichts mehr, ne? Also, ja gut. Also wenn das mal kein unerwartetes Gewitter ist, dann weiß ich es auch nicht mehr. Ja, die Aktivität ist halt wie gesagt mehr so Richtung Nordwesten da. Boah, fett.
Schade, dass es so ein bisschen jetzt vorbeizieht, leider. Naja, kann froh sein, dass was entstanden ist. Das ist unnormal, Alter. Das ist das erste richtige Nachtgewitter jetzt, dieses Jahr. Boah, der war ja richtig hell. Der war richtig hell. Boah, krass. Ich traue mir nicht auf Pause zu machen. Nachtgewitter, wie geil ist das, Alter? Wie geil. Oh, oh, da fällt mir ein Stein vom Herzen, ey. Es scheint aber Richtung Norden zu sein, Norden. Boah. Norden ist Mist. Schade, dass wir nicht, dass das Gewitter nicht so, sagen wir, durch uns durch, sondern etwa also an uns vorbeizieht. Das ist schade. Naja, gut.
aber wieder komischerweise relativ nah, ne? Die anderen, die waren relativ weit weg, aber der eine, der war jetzt wieder recht nah dran. Hat uns leider das Gewitter ein bisschen verschont. Nur da geht's ja nicht mehr. Das ist echt lange aktiv schon. Das ist ja unglaublich.
Und der Apples, der war ja mal richtig weit weg. Boah, ich weiß gar nicht, wie weiter weg. Drei Applets oder so, glaube ich. Den ersten ja nicht. Aber hier Richtung Norden ist auch was. Krass. Hä? Steht jetzt hier wieder ein neues Gewitter an oder was? Und man hört auch noch gleich den Donner. Schön, wie du das Licht im Badezimmer angelaufen